Sit. Siehst du die Kneipe auf der anderen Straßenseite? Da soffen sich Farmer die Rübe voll. Die scheiß Kerle aus dem Backgang. Ich setze 50 Mäuse, dass du's nicht drauf hast, durch die Tür reinzufahren. Du hast nämlich keinen Arsch in der Hose. Mein, das ist doch glatter Selbstmord! Alles Mollscheiße. Wenn's weiter nichts ist, ich hasse die Arschlöcher mindestens genauso wie Leute, die sich vollpissen. Cool. Und den Kurs! Wut? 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 Vielen Dank.